Moin. Ja. Weil wir haben uns gedacht, letzte Woche, jetzt machen wir uns eine Gaudi noch. Ach so, was ist unter die Transvestiten gegangen? Ja, gleich. Aber Fasching ist nicht, ne? Nein. Also, da müssen die eigentlich jetzt, da müssen die so anders scheren lassen. Nein, unter die Werkbank hinten, da müssen sie den Staub ein wenig aufkehren, damit die Haare, ne? Ja. Ja? Nein, gar nicht mehr. Schön braun bist schon. Ja. Schon braun gewesen? Ja, schon öfters, aber. Du pass auf mit solchen Kleidungsstücken, sag das, auf einmal wächst da was, was nicht zu dir gehört. Ja. Pass auf. Ja, Zeit, das, warum ist Zeit? Für was? Für die Würstel. Ah, ihr kommt zum Abschlussfest. Ja. Ja. Du willst mich jetzt da fotografieren, wie ich jetzt spring, oder wie? Nein, ich bin zum Filmen mitgegangen. Nein, das ist der Kasper. Schaut lieber, dass ihr überall durchkommt. Ja. Ja? Bist du überall durch? Nicht ganz. Nein. Eben. Da würde ich dir empfehlen, dass du die Kamera weglegst und in den Unterricht gehst. Stante pede, Christian. Der Professor. Ja.